Es bringt nichts, Millionen Ausgaben für irgendwelche Sortieranlagen zu tätigen, wenn ich dann nicht das Optimale in der Sortierung rausholen kann beim Durchsatz. Auf unserer Praxistour durch Deutschland und Europa sind wir heute in Wörth an der Isar bei der Firma Kosloff. Firma Kosloff ist ein langjähriger, sehr guter Kunde und wir pflegen eine sehr intensive Partnerschaft. Die ersten intensiven Berührungspunkte hatten wir vor mehr als 10 Jahren, als wir unser Spalleck Recycling Metal Screen hier installieren durften. Zur Absiebung von Metallmischschrotten und zur Klassierung in insgesamt 4 Fraktionen. Die damals in die Jahre gekommene Siebtrommel war verschlissen und wurde durch ein Spalleck 3D-Sieb ausgetauscht. Und die Hauptprämisse dabei war, noch saubere, präzisere Siebfraktionen zu generieren, damit die nachfolgende Sortiertechnik, bestehend aus FE, NE-Scheider und verschiedenen Sensorgeräten, noch effektiver arbeiten kann. Das Ergebnis nach Einsatz unserer Maschine war, dass die Metallausbeute, speziell auch nach den NE-Scheidern schon, um 11 bis 13% gesteigert worden konnte. Hier werden verschiedenste Materialien abgesiebt. Das ist sozusagen eine Multifunktions-Siebmaschine. Das ist jeweils die Schwerfraktion aus weißer Ware, Metallmischschrotten und Elektronikschrott. Das Besondere an dieser Maschine ist das Maschinen-Setup. Das heißt, wir haben hier spezielle Maschinencharakteristik, also Schwingweite und Frequenz, die dafür sorgt, in Kombination mit den speziellen Siebbelägen, dass wir eine bestmöglich reinigungsfreie Maschine haben. Das heißt, aufgrund des Maschinen-Setups und der Siebbeläge muss ich die Maschine eigentlich gar nicht reinigen. Und gleichzeitig habe ich eine sehr gute Absiebung, die dadurch besticht, dass ich sehr saubere, enge Kornbänder generiere, ohne Langteile in diesen Fraktionen, also sehr sauber und die nachfolgende Sortiertechnik dann entsprechend hoch performen kann. Wir sind hier auf eine Eindecker-Siebmaschine gegangen. Das heißt, wir arbeiten in einem Siebdeck, haben die 3 Siebschnitte hintereinander angeordnet. Der Hintergedanke dabei war, dass wir eine Eindeckmaschine haben, die bestmöglich zugänglich ist. Das heißt, ich habe immer einen guten Zugang von oben auf das Deck und ich habe nicht ein Unterdeck, das wäre nämlich die Alternative, wo ich immer etwas schwieriger an das Unterdeck komme. Das war der Hauptgrund und der Nebengrund ist auch der, dass ich in diesem Eindeckersystem mit dem 3D-Siebbelag auch bei einer 25er Absiebung ein sehr scharfes Korn 0 bis 25 generiere. Das bekomme ich beim Doppeldecker-Sieb, wo ich ein Spannwellen-Siebdeck im Unterdeck habe, nicht ganz so sauber hin. Vor gut einem Jahr haben wir unser Spalleck Active Feed hier installiert als Ersatz für einen vorhandenen Aufgabebunker. Der Spalleck Active Feed ist mit einem Fassungsvolumen von 12 Kubikmeter ausgestattet und macht ungefähr 8 Tonnen pro Stunde Durchsatzleistung in die Anlage. Hauptaugenmerk der Firma Kosloff für den Austausch der vorhandenen Technik in die Spalleck-Technik war der Fokus auf eine bessere, kontinuierlichere Zuführung in die Anlage, damit die nachfolgende Siebtechnik und Sortiertechnik wirklich effektiv am höchstmöglichen Durchsatzleistungsinput arbeiten kann. Und das ist jetzt das Gute bei dem Active Feeder, dass wir wirklich den Durchsatz kontinuierlich einstellen, wir eigentlich keine Verstopfungen mehr haben. Das heißt, auch die Tonnage, die wir einstellen, das rausgeht, das Schrittgewicht ermitteln wir ja vorher, kannst du kontinuierlich produzieren. Und das ist natürlich auch eine gute Sache in der Überwachung, gerade für die Werksleitung, dass wir einfach kontinuierlich auch wissen, wie viel produzieren wir. Die Verstopfung, die du ansprachst, wie oft hattet ihr die früher bei dem alten oder bei dem vorherigen Aufgabebunker? War ein bisschen materialabhängig. Klar, wenn ich jetzt Mischschrott nehme, sind große sperrige Sachen dabei. Da waren die Verstopfer sehr oft. Wenn wir E-Schrott nehmen, das wir ein bisschen kleiner schreddern, da waren die Stopfer jetzt nicht so oft, aber täglich mehrmals. Und
ja, dadurch haben wir einfach sehr viel Verarbeitungskapazität auch gewonnen. Ja. Und wie gesagt, die nachgeschalteten Anlagen bekommen jetzt auch kontinuierlich ihr Futter, was sich auch in der Ausbildung widerspiegelt. Wenn so ein Bunker verstopft ist, was heißt das? Muss man den dann händisch reinigen oder wie kann man sich das vorstellen? Also ist natürlich von Bunker zu Bunker auch Ja. unterschiedlich. Bei uns Bei war es den wirklich ihr da hattet. Ja. so, dass wir händisch rein mussten, je nachdem, wo sie es auch verklemmt hat, wie sie es verklemmt hat. Was am Auslass war, innen drin irgendwo was, hat sich vielleicht auch eine Brücke gebildet innen drin. Alles händisch und je nachdem, was für eine Art von Verstopfung das war, hat es auch entsprechend lang gedauert. Und du stehst natürlich dann wieder, das Personal muss es auch erstmal merken, klar, weil die merken es natürlich dann, wenn irgendwo kein Material mehr kommt, da weiß er gar nicht, wie lange ist schon kein Material mehr gelaufen. Schäden sind natürlich auch da, gerade wenn du unten ein Band drin hast und du sperrst ein langes Teil und das Band läuft einfach weiter, schneidet sich auf, hast auch viel mehr Schäden. Also es ist jetzt nicht nur das, dass ich aktiv rein muss, sondern auch die Folgeerscheinungen aufgrund von Kosten, egal ob Produktionsausfall oder weil irgendwas kaputt geht, war natürlich auch viel höher wie jetzt beim Active Feeder. Irgendwelche Sachen beim Aufgabebunker, die ausgetauscht werden mussten in dem Dreivierteljahr? Also im Wesentlichen nichts. Wenn jetzt auch das Bedienpersonal ordentlich damit umgeht, dann muss man eigentlich so jetzt nicht großartig Ersatzteile tauschen. Ist ja von sich aus eine sehr robuste Technik. Ne? Ich habe eine schwere Schwingrinne, das ist nichts anderes wie ein Blechtrog, eine Blechwanne, wo das Material drin liegt und nach oben hin dann in den Trichter. Und da hast du eigentlich keinerlei rotierenden Verschleißteile oder dergleichen. Das ist eine robuste Blechwanne und von daher auch fast keine Teile, die irgendwo kaputt gehen können. Ne? Und ich habe vorhin so ein bisschen mit dem Betriebspersonal gesprochen. Die Sachen auch von der Bedienbarkeit sehr einfach. Ne? Die Rezeptur wird von einem Fachelektriker vorgegeben, wo man sagt, okay, ich habe jetzt hier Rezept A, ne? Dahinter verbirgt sich dann eine Art von Material, die Unwuchteinstellung, die Frequenz und die Schwingweite und dann so weiter in den verschiedenen Rezepturen. 6 kann man da hinterlegen. Und die waren da ganz angetan von, weil das war dann quasi fehlerfrei. Die mussten dann nur sagen, okay, ich fahre jetzt Mischrott, Sorte B. Das wird dann eingestellt und die Anlage lief. Ne? Ist zwar eine komplizierte Technik, aber die Bedienbarkeit sehr einfach, weil die Rezeptur, die ist vorgegeben und ich brauche dann nur noch auswählen, was ich dann fahren will. Ne? Na gut, es ist natürlich nicht nur fürs Bedienpersonal einfach, es ist natürlich für uns als Betreiber dann auch einfach, weil du keine Verschiebungen mehr hast. Weil vorher misst du praktisch, okay, wie viel fährt der eine durch, wie viel fährt der andere durch. Und ich meine, die Menge ist ja das eine, aber hinten die Materialqualität ist das andere. Jetzt kann ein Anlagenführer sagen, ich will so viel wie möglich durchschieben, übersieht aber dabei, dass vielleicht hinterher die Sortierung nicht passt. Und so kannst du es als Anlageninhaber individuell einstimmen, dass du immer das Gleiche fährst. Du gibst ihm vor, ihr fahrt schon, die Rezeptur kommt rein. Du musst nicht die ganze Zeit hinterhergehen und das überwachen. Das vereinfacht das Ganze auch für den Betreiber. Für dich in Zukunft so ein Active Feed muss oder nice to have? Also es ist auf alle Fälle, wenn ich Sortieranlagen habe, die ja mittlerweile wirklich ein enormes Geld kosten, schon etwas, wo ich sage, das muss man, oder was heißt muss, aber man sollte es machen, um wirklich die Anlage, die teure nachgestattete Sensoranlage auch wirklich optimal auszunutzen. Weil es bringt nichts, Millionen Ausgaben für irgendwelche Sortieranlagen zu tätigen, wenn ich dann nicht das Optimale in der Sortierung rausholen kann beim Durchsatz. Du hast ja so einen Mix an Vorteilen. Ne? Du hast einmal eine robuste, zuverlässige Technik, wo nichts kaputt gehen kann. Du hast eine Technik, die läuft, ohne Verstopfer, ohne Stillstandszeiten, entsprechend hohe Verfügbarkeit. Und du hast eine Technik, die dir wirklich kontinuierlich deinen Durchsatz gibt. Ne? Du willst 6 Tonnen haben und die Anlage gibt dir 6 Tonnen. Ne? Und entsprechend wirst du auch am Ende des Tages mehr Menge in den Boxen haben und mehr Menge verkaufen können. Ne? Vor allen Dingen sortenreines Material.
Ja, schön, dass wir die Erfahrung von dir so wiederbekommen haben. Kann ich mich nur recht herzlich bedanken Gerne. für den Talk. Fragen aus dem Publikum? Keine? Okay, dann sagen wir besten Dank und bis zum nächsten Talk.